Du suchst ein einfaches Rezept für dein nächstes Outdoor-Abenteuer? Meine Pizza-Wraps sind genau das Richtige dafür. Sie sind schnell gemacht, brauchen nur wenige Zutaten und das Beste, du kannst sie nach deinem Belieben belegen. Los geht's! Damit hallo und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute möchte ich mit euch etwas am Lagerfeuer kochen, und zwar Pizza Wraps. Was ich mir dazu mitgenommen habe, zeige ich dir jetzt. Ich habe mir dazu mitgenommen die kleinen Tortillas, Knoblauchgewürz, Pizzagewürz, Oliven, Tomatenmark, Streukäse und Salami. Oliven und Salami könnt ihr natürlich weglassen, den Rest braucht ihr dazu, belegen könnt ihr es aber natürlich, wie ihr es wollt. Zuerst machen wir uns mal die Tortillas auf, nehmen eine heraus, dann kommt das Tomatenmark dazu. Da schmiere ich mir jetzt einfach eine Linie da so hinüber. Perfekt, das verstreiche ich mal mit dem Messer ein bisschen. Dann kommt das Pizza- und Pasta-Gewürz. Und ein bisschen Knoblauch dazu. Als nächstes kommt der Streukäse drauf. Ich habe mich für Cheddar entschieden, da ist es ein bisschen geschmackiger. Ihr könnt natürlich auch Mozzarella oder was auch immer nehmen. Da streuen wir uns drüber. Dann noch die Salami drauf. Und das Ganze zusammenrollen. So, fertig ist der erste. Und das werden wir jetzt ein paar Mal wiederholen. Ah, das sieht doch schon sehr lecker aus. Pizza Wraps, jawohl. Bei unserem Lagerfeuer haben wir mittlerweile eine schöne Glut. Ja, da ist schon schön heiß. Sehr gut, da werden wir jetzt den Griller drauf stellen. Und rauf mit den Röllchen. Jawohl. Ja, und damit können wir es auch schon wenden. Einmal. Zweimal. Dreimal. So, ich habe jetzt den Grillrost ein bisschen runterstellen müssen, weil die Glut nicht heiß genug war. Leider ist auch noch einmal die Flamme aufgeflammt, weshalb mir ein bisschen was verbrannt ist. Also optisch gewinnen sie jetzt keinen Preis, aber schmecken sollen es. Und jetzt werden wir es uns schon runter tun und damit ist angerichtet. Wie gesagt, optisch werden sie jetzt keinen Preis gewinnen. Aber ich lasse mal schmecken. Mahlzeit. Jetzt ganz ehrlich, wer kann zur Pizza schon Nein sagen? Ha, Mahlzeit. Traumhaft. Wenn dir das Rezept gefallen hat und du Lust auf mehr einfache Campinggerichte hast, dann abonniere meinen Kanal und aktiviere die Glocke. Ich freue mich schon auf die nächste Kochsession mit euch draußen. Bis bald. Ciao.